Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Nilo Kaladasya
कृष्णं नन्दनन्दन अखण्ड विभूति कृष्णं कण्ठोपकण्ठशोभकौस्तुभ कृष्णं कण्ठोपकण्ठशोभकौस्तुभ कृष्णं कलकल्मषतिमीरा भास्कर कृष्णं आलोकये श्रीबालकृष्णं स्वकीयानन्द सुन्दर ताण्डव कृष्णं स्वकीयानन्द सुन्दर ताण्डव कृष्णं गोवत्सवृन्दा बालक कृष्णं विकासगोत्रिका चालक केरल कृष्णं नन्द सुन्दरि वन्दित कृष्णं श्रीनारायण तीर्थ वरद कृष्णं आलोकये श्रीबालकृष्णं स्वकीयानन्द सुन्दर ताण्डव कृष्णं स्वकीयानन्द सुन्दर ताण्डव कृष्णं
No, sorry. Festive mood at Vrindavan. One fine morning in Gokula, Vrindavan, people decided to celebrate Indra like every year. Are you now curious to know about what's happening in Vrindavan? Help yourself indulge in Krishna Leela. Hi Kamala, what's happening here? Everybody decorating their homes, tying garlands, making big
rangolis, preparing different type of annam and tea. Is everyone getting married? Oh, Komala, were you in coma all these days? Don't you know? Like every year, today our leader Nanda Baba, along with all other Rajavasis, is doing Indra Puja. Even I have lots of things to do at my home. Come, let's go. Radhe Krishna Papa, what's special today in our Gokulam? What's the reason behind everyone's joy? Oh, darling Krishna, we are all preparing for Indra Puja. Kindly tell me, Papa, why do we have to celebrate Indra every year? Kanna, raising cowards is our Pradhana Kula Vruti. Only when Indra, the king for all the devas, including Varuna Deva, is happy, we receive the right amount of rain at the right pudding. Making more and more green grasses, our cows can feed on it very well. And we get more milk from our cowherds. That's why we do Indra Puja. Papa, when the rain clouds come, it's abundantly going to rain. Okay. When everyone lives their lives in dharma, nature doesn't fail us. Our cows graze fresh grass at the bottom of Govardhan. In that case, Govardhan is more important for us. We should do all the puja to Govardhan. Anna, what you just said was Satya. Govardhan is a lifesaver. True! Let us all celebrate Govardhan Hill from this year. I would also like to know the opinion of all Brajavasis. Whatever Kanna says is the wrong. We all do Govardhan Puja from now on. Puja to Govardhan Hill, offering many sweets, flowers, aartis, etc. And circumambulate Govardhan. Krishna takes the form Govardhan and accepts every offering from the Brajavasis. Everyone with happy mind chanting Govardhan. ಮುಂಗಿಟ ಮುತ್ಯ ಮುಗಿಡು ದಿದ್ದರಾಣಿ ಮಹಿಮಲ ದೇವಕಿ ಸೋತುಡು ಕಾಲಿಂಗನು ತರಲಪೈ ದಪ್ಪಿನ ಪುಷ್ಯರ 4. Now we are moving from Gokulam to Indra. Varuna, did you check what is happening in Gokulam? By now I should have gotten my portion of annual offerings from Brajavasis. Till now, no sign of any offering. Not even a laddu. King Indra, please forgive you to tell about this. Some little Balakan named Krishna stopped the Indra Puja and advised everyone to do Govardhana Puja. Hereafter you won't be receiving anything. Everything including all those laddu, gulab jamun, jalebi and everything. Everything belongs to Govardhan. What is it? Who is this Yadakula boy? How could these innocent Brajavasis neglect me by listening to some little Balakan? I will teach everyone a lesson. I will prove everyone who is powerful. Varuna, call the Pradaya Karmeka Samvartaka to Gokulam. Oh my God. Gokulam be destroyed by these terrible hurricane and storm. 5. Gokulam under attack. Gokulam suffers from heavy thunderstorms and hurricanes. Gokulam is getting submerged in the flood waters. Brajavasis run to Nanda Gopa's home for help. Help us! Please help us! Hey, don't Oh Nanda Gopa Maharaj, Gokulam is flooded. All cattle and Brajavasis are getting drowned. Please help us. Indra's fury is upon us. We are helpless. Please save us, Nanda Maharaj. Please save us. Please save us. Please save us. Please save us, Maharaj. What? I will not tolerate my own people suffering. Here I come! And all the Brajavasis, it's my brother to protect you all, no matter what. I exactly know what is to be done now. Everybody, follow me. All the Rajavasis and captives of Gokulam are safe. Under this Govardhan, nothing can attack us when you are always with us. Maharaj, how is
fooled by his innocent appearance. He is none other than Sakshat Paramatma Shriman Narayana. Whole universe is in his clutch. Holding the mighty God and his Narala challenge in his Leela. Oh my darling Kanna, you have not eaten anything. You've got your hunger and thirst and even sleep. All these 7 days, you're lifting this huge Govardhan with its huge forest and big flowing waterfalls with giant elephants, lions and all kinds of animals on it. Why it is my Kanna who has to protect this Gokulam from the Asuras and all kinds of dangers. Who will protect my Kanna? Oh Krishna, your little fingers like feathers will hurt. Your little lotus-like feet might pain. Kanna, you should definitely take a rest. That's right, Amma. Kanna, your little fingers will pain. Why not you put Govardhan on my shoulder and I can let you rest for a while? Wait, Subala, I have this big stick with me. I can put it at the Govardhan as support. Brilliant idea, Madhu. What are you waiting for, Krishna? Lower the Govardhan on this big stick. As you wish, Madhu. How lucky I am to have such lovely friends. Kalyan. No, thank you. Oh no, Krishna, please don't drop Govardhan on this big stick. The stick is, unless it all become chutney. What have I done? This Krishna is not just a Gopalan, he's definitely a supreme God, Lord Narayana. Oh merciful Krishna, please, I was fully blinded by my ego. Please, I surrender to you, my Lord. Please accept my apology. All the Indra, millions of Indra are created to serve. Do your duty without any expectancy and with no pride in it. Surrender all your good, bad and good karma into me and be released by the samsara sagar. Oh Krishna, again Gokulam is being saved by you. Please accept us humble Samarpan in the way of coronation and let us all fondly call you with prema as Govinda. All the Siddhas, Devas, Rishis, Gandharvas and Karanas are also here to join us in celebrating your Govinda Pattabhisheka. Hari Govinda Jai Jai Govinda Jai. एवमस्तु महाभागे गच्छ गोलोकमुत्तमम् आगमिष्याम्यहं शीघ्रं कृत्वा श्वश्रेयनं नृणाम् परित्राणाय साधूनां ब्राह्मणानां भवामपि अवतीर्णोऽस्मि लोकेऽस्मिन् धर्म संस्थापनाय च Indra, I'm pleased by your bhakti. My Krishna avatar is to establish in this world dharma and to establish and to do go samrakshana and sadhu samrakshana. Once my avatara karya is completed, I will soon return to my samsara to Nityadam Golokam. Nun willkommen. Wurde gehießen Shankara. Is Sakshat Avatar von Lord Shiva. Nakshatre Rudra Daivatye Madhave Masi Mankare Avatino Mahadevo Logakshemaya Shankaraha Shuddha Spatika Sankasam
प्रसन्नवदनाम्बुजं विलोक्य सुन्दरं बालं दम्पतीमुदमापतुः. Shankara hat alle Shastras von seinem Vater gelernt. Shankara hat ganz genau gewusst, was er mit seinem Avatar machen wollte. Für Yogakshem hat er von seinem Guru Govinda Bala an die Ufer von Narmada Sannyasa Diksha gekriegt. Sannyasa heißt wie heutige Jiyas in Tirupati oder anderen Swamigal in Sri Lanka. Sie verlassen ihre Familie und alle Laukika Vishayas und bringen ihre Zeit nur mit Bhakti. Das heißt, unser Yati Shankara hat auch sein Haus verlassen. Er hat Asien zu Himachalam Tirtha Yatra gemacht. Er hat alle Kshetras besucht, viele Lieder an Bhagavan gesungen, arme Leute geholfen und so weiter. Er hat Krishna-Ashtakam für seine Mutter Moksha gesungen. Als er nach Sri Vrindavan gegangen war, hat er Radha Krishna Sakshatkaram gehabt und Yamuna-Ashtakam gesungen. Er ist einer der uralten Acharyas, der Advaita Siddhanta gefördert hat. Er hat Erklärungen wie Sutra Bhashyam, Upanishad Bhashyam und Sri Vishnu Sahasrara Bhashyam gemacht. Es gibt 4 wichtige Sishyas von Adi Shankara. Die sind Todakacharya, Mandana Mishra, Hasta Manakar und Padma Padma. Er hat nur einmal im Tag gegessen. Mittags hat er Essen Bhiksha bekommen. Einen schönen Tag ist er auf ein Dorf gegangen bei einer Familie und für Bhiksha gewartet. Dort wohnte eine ganz arme Frau, aber sie hat extrem viel Krishna Bhakti. Sie hat gar nichts zu essen. Grihini sagte traurig, leider Swami, ich habe gar nicht Ihnen zu offerieren. Ich habe keinen Bhagyan, etwas Ihnen zu geben. Tut mir bitte sehr, sehr leid. Sri Shankara antwortete, keine Angst, Grihini, schau wieder in deiner Küche und mindestens eine Frucht mitbringen. Grihini antwortete, leider Swami, ich habe auch keine Frucht. Sri Shankara sagte, einfach reingehen und suchen. Es sollte etwas geben. Grihini ist reingegangen und zum Glück hat sie ein Stück von Gooseberry gehabt. Und sie hat an Sri Shankara offeriert mit großer Freude und Bhakti. Sri Shankara hat folgende Slokas gesungen an Goddess Lakshmi Devi. Namaste stu Mahalakshmi, Namaste Kamalalaye, Narayana Priye Devi, Namaha Kshirabdi Ganyake, Tamala Shyamalam Chagam, Hare Pulaka Bhushanam, Kurvantim Nityavasena, Kamalam Sharanam Bhaje, Brahma Vishnu Shiva Dhagi, Shrishti Sthityantakari, Namami Tvam Param Shaktim, Patninscha Paramatmanaha, Mangalam Dehi Mahale, Sakshan Mangala Devate, Mandaha Sendu Vadane, Madhura Nata Vallabe. Diese Sloka heißt Kanakadara Sloka. Als er diese gesungen hat, hat Goddess Lakshmi Devi einen riesigen Regen gebracht. Das Regen war nicht mit Wasser, sondern mit Goldmünzen. Sri Shankara hat alle Goldmünzen an Grihini gegeben und mit kein einziges Goldstück ihr Haus verlassen. Er hat einfach mit leeren Händen ihr Haus verlassen. Mit solcher Gurus Merci bekommen wir nicht nur Geld, sondern auch richtige Aishwaryas, wie Bhakti, Jnanam und Vairagya. Gopika Govinda, Govinda, Nitendra Sadgurunath Maharaj ki Jai. Madhvacharya Radhika Kucha Kasturi Kumkumankita Vakshasam Shingara Rasamurtim Tam Bhakta Kolahalam Bhaje. Madhvacharya Charitam in Vaishnava Samhita von Sri Krishna Premniyana. An einem Frühlingabends hat Bhagavan Sri Krishna mit Rukmini Devi gespielt und geplaudert. Er hat seinen Bala-Lilas
ganz in Details erzählt. Rukmini Devi war so aufgeregt. Sie wollte unbedingt Krishna als Kleinkind sehen. Krishna hat sofort eine hübsche Acha Vigraha für Rukmini Devi gegeben. Gleichzeitig hat er einige Lilas nachgemacht. Eine davon war Rasa-Lila. Dort, wo er hunderttausende Formen genommen hat und mit den Gopis getanzt hat. Während dieser Tanz ist Gopichandan entstanden. Als Dwapara Yuga zu Ende kam, ist Sri Krishna zurück in Vaikunta gegangen. Rukmini Devis Acha Vigraha ist irgendwie in Gopichandan verschwunden. Zeit geht. Kali Yuga beginnt. Einen Tag haben Wirtschaftler und Kaufmänner ein Schiff voll mit Edelsteinen und Edelmetallen in den Ozean gestartet. Für den Gleichgewicht haben sie Steine draufgeladen und in den Ozean weitergefahren. Nach einiger Stunde kam ein riesiger Sturm. Das Schiff wurde auch sehr wackelig. Sie sehen an einem Ufer ein Mahan. Das ist nichts anderes als unser Madhvacharya. Kashaya Veshtita Katim Dandashobhikarabhujam Urvapundrala Satpalam Atigambira Vigraham Anandatirtha Yogindram Shri Krishna Dhyana Tatparam Vayoram Shavataram Tam Manasa Sharanadhyayuhu. Er hat mit Kashayam verkleidet, Dandaman seine Hand und Urvapundram seine Stirn. Die Leute, es sieht aus fast wie Bhagavan. Die Leute auf dem Schiff haben Hilfe gefragt. Madhvacharya ist ein Vayu-Avatar wie unser Hanuman. Mit seinem vertieften Bhakti und Tapobalam hat er den Sturm weggeschickt. Das Schiff kam zum Hafen. Selbstverständlich wollten Wirtschaftler ihm einen Sack voll Edelsteine geben. Aber Madhvacharya wollte nicht die Edelsteine, er wollte nur die Steine, die sie für den Gleichgewicht draufgeladen haben. Die Wirtschaftler wussten nicht, wieso er wertlose Steine will, als er wertvolle Edelsteine. Madhvacharya hat gesagt, es sind nicht Steine, es sind Gopichandan. Madhvacharya hat die Wichtigkeit und Wert von Urvapundram mit Gopichandan erklärt. Wer Gopichandan an seinen Stirn hat, ist respektiert. Wer Gopichandan an seinen Stirn hat, geht am Schluss zu Vaikunta. Als er die Gopichandan bekommen hat, war er extrem fröhlich und singte viele Lieder. Ananda Kanda Govinda Rama Vallabha Keshava Jagan Mangala Murte Tvam Prasida Purushottama Jaya Govardhano Dara Jaya Gopi Manohara Jaya Govinda Gopala Mukunda Vijayi Bhavan. Plötzlich hat die Acha Vigraha von Gopichandan erschienen. Weißt du, welche Acha Vigraha das ist? Das ist die gleiche Acha Vigraha, die Rukmini Devi in Dwapara Yuga Puja gemacht hat. Meghashyama Shri Krishna hat erschienen mit goldenen Ratnam, Kinkini, Nupuram, Kaustubam, Barhapidam, Kasturi Tilakam, Makarakundalam. Sein Gesicht scheint wie ein Vollmond. Shadula Nakasam Shobi Mukta Vali Vibhushitaha Ratnakam Kanakeyura Mudrikadi Virajitaha Panchajanya Samadriva Parishobhita Kaustubaha Saubhagya Sara Sampurna Purna Chandra Manalaha. Madhvacharya hat in Blumen, Tulsi
und Früchte offeriert. Er hat auch einen riesigen Tempel für ihn gebaut. Dieser Ort ist nichts anderes als heutige Udupi. Du kannst immer noch zu Udupi gehen und die schöne Krishna von Rukmini Devi und Madhvacharya sehen. Dieser Udupi Krishna lebt Kutuhala mit Madhvacharya und alle Bhaktas und hat viele wunderschöne Lilas gemacht. Gopika Jeevanasmaranam Govinda Govinda Demigendra Sadgurunath Maharaj Ki Jai. Ganz schnell, was ist los? Es gab hier ein Tempel. Ja, es wurde von die King oder König von Delhi, damals wir hatten die Königin von Mughal Empire oder von Afghanistan, Iran und so weiter. Die sind in Indien gekommen und die haben, die ersten Dinge, was sie immer gemacht haben, ist alle Tempels weg. Sie haben alle Gold und Geld, alles mitgenommen. So wurde auch ein Tempel dort nicht mehr gegeben. Ramanuja hat ganz kurz eine Tapas gemacht oder eine Yoga gemacht und der hat gefunden, dieser Gott ist irgendwie in Delhi. Von Bangalore nach Delhi hat er gelaufen. Könnt ihr das vorstellen, jetzt heute Bangalore nach Delhi ist etwa 3000 Kilometer. Er ging bei Fuß. Er ist irgendwie dort gegangen, bei dieser König war er gewesen und der König hatte auch ein wenig Respekt für unseren Ramanuja gehabt. Selbstverständlich, er ist ein Yeti, oder? Und der hat gesagt, ja, was wollen Sie von mir? Ramanuja hat gesagt, du hast einer der Gott von unserem Tempel. Ich möchte gerne das zurückbringen. Aha, ich habe hunderte von Göttern. Wir haben überall von allen Tempels Götter genommen. Bitte gehen Sie in einem Lager nebenbei, müssen Sie dort etwas finden. Ramanuja ist dort gegangen, dort ist hunderte und tausende von verschiedenen Archa-Vigrahas. Archa-Vigrahas sind, was wir heute mit unserem Radio und Krishna gemacht haben. Archa-Vigrahas, die waren extrem viele Archa-Vigrahas. Ramanuja hat überall gesucht, aber er hat seinen Krishna nicht gefunden. Ramanuja kam zurück ans König. König, ich habe meinen Krishna nicht gefunden. Aha, dann meine Tochter ist irgendwie 6 Jahre alt. Sie spielt immer mit einem kleinen Gott. Wahrscheinlich gehen Sie und dort schauen. Der ist zum Doktor gegangen, die heißt irgendwie Nachia, wir sagen in unserem Kultur, oder unserem Sampradaya. Diese kleinen Mädchen, ihr habt alle Mirabai Charitra auch gehört, oder letztes Jahr. Wie Mirabai, das kleine Mädchen ist immer spielt mit dieser kleinen Krishna. Und Ramanuja wollte diese Krishna zurückbringen, aber dieser Mädchen war so adamant, sie wollte diesen Krishna nicht zurückgeben. Sie hat viel geweint. Und Ramanuja hat ein bisschen so gesessen und dann hat er ein Lied gesungen an diese Krishna und diese Krishna ist als Archa Vigraha ist aufgestanden, gerannt zu Mahan Sri Ramanuja. Und dann dieses Kleinkind schreit nochmals und ist wieder zurückgelaufen. Es ist immer wie eine Ping-Pong. Einmal zum Ramanuja, einmal zum Kind, Ramanuja, Kind, Ramanuja, Kind. Das heißt, Ramanuja ist unser Yeti Raja, er ist irgendwie 90 Jahre alt. Hier sein Bhakti kennen wir, aber dieser Kleinkind hat auch so viele Bhakti, damit Krishna wirklich in echt mit sie spielen kann. Endlich haben sie irgendwie ein Arrangement gemacht und hat unseren Ramanuja diese Krishna mitbekommen und zurück nach Melkoti gekommen. Diese kleine Mädchen konnte das nicht akzeptieren, sie hat so viel geweint und geweint und geweint. Die Raja hat die Mädchen auch zurückgeschickt nach Melkoti. Ramanuja zurückkam mit diesem kleinen Krishna und hatte, das habe ich vorhin erwähnt, Krishna ist wirklich zum Ramanuja gegangen. Dann hat er zurückgebracht und er hat für ihn einen Tempel gebaut und das ist heutigen Melkoti. Das heißt, wenn ihr nächstes Mal nach Bangalore geht, ihr könnt nochmals wirklich diese Krishna sehen. Warum sprechen wir von all dieser Geschichte heute? Wir reden hier von Bhakti. Erinnert ihr, was ist Bhakti? Krishna
fall. Take your. मुक्त गोपीजन नंद संग